Hol mich jetzt mal schnell, hol mich jetzt mal schnell. Bro, ich hab einfach neun Gehirn. Oh ne, ich bin so ne. Ist das jetzt dein Ernst, Bro? Ist das jetzt dein Ernst? Digga, was machst du? Ja, ja, was mach ich denn? Ah, was verstanden. Digga, das ist doch kein 1v1. Hallo, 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 spricht jemand Deutsch, hallo? Ja, hallo. Du bist ja der neue grüne Koboldskin, Junge. Wie geht's dir, Digga? Alles klar bei dir? Digga, wieso spielst du Spider-Man, hä? Hey, Digga, Spider-Man bester Mann, Bro. Du weißt, schau mal, hier noch einer Spider-Man. Schau mal, der ist auch Spider-Man. Ja, Spider-Man ist scheiße, grüner Kobold ist viel besser. Digga, was redest du, Bro? Spider-Man hat grüner Kobold komplett zerstört, Mann. Was denkst du eigentlich, wer du bist? Ja, der grüne Kobold war auch, äh, nee, er hat auch ein bisschen nicht so ernst gemacht, weil er keine Kinder töten wollte. Ah, ha, ha, Junge, du laberst so viel Kacke, Digga. Was für Kinder, Bro? Spider-Man war schon 18, als der Film rauskam. Und ich sag dir ehrlich, Digga, Spider-Man würde grüner Kobold komplett auseinandernehmen, Digga. Genauso wie ich dich. Ja, dann komm nachher, 1v1. Ist das jetzt dein Ernst? Du forderst mich zu einem 1v1 heraus? Bro, du weißt wirklich nicht, mit wem du dich hier anlegst, Digga. Ich bin Spider-Man. Ja, ja, ich schläg dich mit links. Was redest du da, Digga? Junge, guck mal, grüner Kobold hatte nie Freunde, als er so in der Schule war und so. Aber Spider-Man war richtig beliebt. Grüner Kobold wird einfach von jedem gehasst. Weißt du, was ich meine so? Ich meine, was willst du eigentlich von mir, Digga? Geh doch weiter mit deinem grünen Kobold hier in deine Münzkammer und schlaf da, Digga. Ich bin ein, ich bin ein sehr, ich war ein sehr beliebter Professor. Ach man, Digga, dir ist echt nicht mehr zu helfen, Bro. Was redest du da? Was für nicht mehr zu helfen? Bist du dumm? Ja, tatsächlich. Ich glaub sogar, ich bin echt dumm, Digga. Weißt du, weil ich weiß gar nicht, was du hier von mir willst. Bro, du denkst, das ist doch nur ein Spiel, Bro. Das war am Anfang nur Spaß. Nimmst du das wirklich ernst, oder was? Ja, ich meine das ernst. Grüner Kobold ist viel besser als Spider- Äh, ja, als Spider-Man. Nur weil ich hier Spider-Man-Skin habe, machst du hier so eine Aufführung, oder was, Digga? Digga, lass mich doch in Ruhe, lass mich doch spielen, was ich will. Ich erlaub nur Leute, die grüne Skins haben. Oder so Kobold, aber kein Spider-Man. Wäre eh, der ist so ekelhaft. Oh, Bro, du bist ekelhaft, Digga. Schau dich doch mal an. Du heulst nur, weil ich Spider-Man-Skin habe. Ich heul doch nicht. Digga, du hast gerade meinen Kill geklaut, Digga. Hör auf mit sowas. Schau mal, wie du aussiehst, Bro. Ja, läufst du wirklich so rum? Gehst du so in die Schule, Digga? Gehst du genau so in die Schule, oder was? Lass mich doch das machen, was ich möchte. Und was möchtest du? Das würde mich jetzt mal interessieren. Was möchtest du? Ja, das sagen, dass grüner Kobold viel besser ist als Spider-Man. Ach, du willst es nur sagen, weil du ja eigentlich weißt, dass Spider-Man ja viel besser ist, oder was? Er ist nicht besser. Bro, wieso ich denn das eigentlich verstehe? Ich kann dich nicht mal ernst nehmen. Digga, ich schwöre, ich werde dich so zerstören bei einem One-A-One, bei Gott sogar. Du wirst rumweinen. Wieso soll ich weinen, hä? Ich bin auch kein Baby mehr. Wie kommt es, dass du denkst, dass... Bro, denk... Also, hast du gerade ein grüner Kobold-Kostüm gerade in Real Life an? Aber ich würde mir vielleicht bald eins kaufen. Ja, wieso lachst du? Ja, das ist nicht lustig. Grüner Kobold-Skin kaufen, Digga, ja, Mann. Mach das, Bro. Ja, bleib einfach ruhig. Bleib einfach ruhig, Digga. Das nervt mich nicht. Sei du ruhig, Digga. Ich werde dich gleich auseinandernehmen in One-A-One, Bro. Du tust mir jetzt schon leid, Digga. Du tust mir jetzt schon leid, Digga. Du tust mir einfach grüner Kobold in Red, wenn du es getrascht hast. Oh, Mann, Digga. Ja, ich werde dich mit links hops nehmen, Digga. Was laberst du? Ey, das Einzige, was du hops nehmen wirst, Digga. Und deine rechte Hand sein, Digga, weil du keine Chaya hast. Weißt du, Späte? Und Scheiß, Digga. Ja, komm. Wieso? Was ist los mit dir, Digga? Entspann dich doch mal. Warum musst du denn so sein? Wieso? Wie, wieso? Ja, Digga, ich mag keine Leute, die Spider-Man spielen. Check's doch einfach. Digga, hör mal auf zu lachen. Es fackt wirklich ab. Ich kann dich nicht ernst nehmen, Mann. Bro, wie kann man so ernst sein wie du? Was für ernst? Digga, ich sag dir offen und ehrlich, lass es einfach sein, Mann. Ich weiß, meine Kiste, Bro. Du klaust einfach gerade meine Kiste. Grüner Kobold. Gib mir meine Kiste zurück. Ja, diese kannst du Waffe nehmen, brauch ich nicht. Was ist, wenn in deiner Schule einer Spider-Man mag? Was machst du mit ihm? Dann schlag ich ihn halt. Digga, du bist nicht immer normal, Mann. Ich spür's dir. Hör doch mal auf mit sowas, Bro. Machst du gerade Spaß oder ist das jetzt dein Ernst? Das ist mein Ernst. Digga, du bist schon ein bisschen lost. Oh, da ist ein Lama. Lami. Komm, Kobold, Digga. Du geierst doch immer auf alles, Digga. Könnt ihr doch wetten, du schaffst es nicht, den Lama zu holen? Digga, hör mal auf. Ja, schau, es klingt weg wegen dir. So schlecht. Ey, Lama, bleib jetzt stehen, Mann. Du gehörst mir und nicht dem Kobold. Lass doch mein Lami in Ruhe. Meines Erachtens. Aha, alles fast alles genommen. Digga, du bist doch echt nicht mehr normal, Bro. Ja, so schlecht bist du. Du bist schlecht, Mann. So schlecht. Schau dich doch mal an. Alter. Ich muss hier weg, Digga. Schlechte Spider-Man-Netzel. Ah, nein, stimmt, ich wollte dich ja in One-O-One zerstören, Digga, stimmt. Das wollte ich ja voll vergessen. Du wirst mich nicht zerstören, Digga. Was werde ich da mit dir machen? Ich werde dich, ich werde dich destroyen, Digga, stimmt. Was labest du? Ich werde dich so hops nehmen. Lass Delta Towers, komm, lass Delta Towers, Digga, wenn du Eier hast. Ja, ich habe hier eh schon ein paar angeschossen. Ja, wie du mir den Kill gestealt hast, Digga. Habe ich nicht, Digga, was redest du? Mach nur Bots. Nur Bots-Stealen-Kills. Schau mal, was Spider-Man kann. Ah, bist du etwa tot, Digga? Digga, bleib ruhig, Digga, du wirst auch sterben. Stimmt doch gar nicht. Schau mal, du hast dich mit einem Aim. Schlechter wie du kann man einfach nicht sein. Digga, was redest du? Ja, der wird dich safe holen. Digga, schau mal, was ich mit dir mache. Digga, was machst du? Ja, schau mal, wie schlecht. Schau mal, du wirst geboxt. Was redest du? So schlecht. Ja, ich werde geboxt. Hast du gesehen, was ich gerade mit ihm gemacht habe, Digga? Hast du das gerade gesehen? Trotzdem bist du scheiße. Lern vom Meister und guck dir den Meister an, wie er zum Meister wird. Oh, das war Glück. Ach ja? In welcher Welt war das denn Glück, Digga? Schau mal, ich hole dich jetzt, Digga. Oh, jetzt muss ich dich holen, ne? Oh, nee. Jetzt muss ich dich holen. Ich habe diesen hässlichen Skin nicht mehr gesehen. Oh, nee. Jetzt muss ich dich holen, Digga. Ich habe es geschafft, dich zu holen. Schau mal, wie gut ich bin. Oh, das sind die nächsten Gegner. Lass die mal doch holen. Lass die doch mal holen. Komm, lass doch hingehen. Hier, zack, mach so. Guck mal, mach so. Digga, ich hole mir gerade Mut. Ach, das kannst du ja nicht. Das kannst du ja nicht. Doch, das kann ich. Besser als du. Komm, stirb. Ich werde nicht sterben, Digga. Ich werde nicht sterben. Was redest du? Ich und sterben. Quatsch, in einer anderen Welt werde ich vielleicht sterben. Aber ich bin Spider-Man, Digga. Digga, diese Spider-Man-Waffe sollen sich verpissen. Hast du die? Ja, ich habe ihn jetzt geholt. Ne, hast du gerade gesehen, was ich mit ihm gemacht habe? Ich habe ihn und seinen Freund geholt. Und ich habe sogar einen Jump-Head. Ja, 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 ja. Wo bist denn du, Mann? Geh auch einen. Du bist ein grüner Kobold, Mann. Also, ich wirklich, ich spinne, glaube ich. Du hast keine Ahnung von diesem Game. Schau mal, hab einen. Ach ja, hast du einen oder war ich das? Ich habe sogar eine Krone. Schau mal, ich bin viel besser als du, Digga. Ich habe sogar eine Krone. Ich bin vielmehr besser als du. Vielleicht kann man sein, ich habe eine Krone und du nicht. Ich schreit mich halt echt, wie schlecht man sein kann. Du bist wirklich schlecht, Digga. Was, ich bin schlecht? Du bist auch schlecht. Na ruhig. Schau mal, da kommt die nach. Ich habe den ohne Bro-Life geholt. Ja, weil du schlecht bist, ne? Weil du dich nicht traust, gegen dich zu verhalten, ne? Bin ich schlecht. Ja, bleib mal. Pass mal auf, mit was du sagst. Pass mal auf, mit was du sagst. Lerne Deutsch, Bro. Hier, schau mal, da ist doch einer. Ich bin noch mal ein. Ja, genau. Das war so Glück. Was für Glück, das Können. Das ist Können, Digga. Welcher Welt ist das Können? Ich bin zwanziger, bin einfach zu gut für dieses Game. Ich brauche nicht mal die Spiderman-Waffe, damit ich schnell vorankomme. Oh mein, Digga, der ist so one-shot. Der ist echt one-shot, Digga. Das kannst du nicht. Du bist richtig schlecht, Digga. Vielleicht. Ja, 17er. Oh nein, da ist noch, Alter. Ja, schau mal, wie schlecht du bist. Digga, was redest du? Hol mich jetzt mal schnell. Hol mich jetzt mal schnell. Bro, ich habe einfach neun Games. Oh nein, ich muss so ohne. Ist das jetzt dein Ernst, Bro? Ist das jetzt dein Ernst? Digga, das ist doch nicht dein Ernst, Bro. Ja, das ist mein Ernst. Das ist nur ein Spiel, Mann. Ich muss zur Hunde. Bro, wie kannst du so sein? Digga, komm jetzt und hol mich, Mann. Ich kann nicht. Was redest du? Du warst doch gerade neben mir. Ja, diese Zone macht auch. Wie kann man so dumm sein, Mann? Wie kann man so dumm sein? Bro, was redest du da? Digga, nur weil ich Spiderman bin und du kompelt bist, musst du mich jetzt hier nicht liegen lassen. Digga, ich muss zur Zone gehen. Was ist das für eine Ausrede? Du stirbst gleich. Was machst du? Bau doch. Oh nein. Oh nein. Nee, du bist so schlecht, Digga. Sowas von Karma. Ja, bleib ruhig. Komm, 101, komm, 101. Du bist auch gestorben. Ich adde dich. Komm, it's 101. Ich lade dich ein, Digga. Wie kann man so schlecht sein? Bro, das ist nicht schlecht. Das ist besser als Spiderman. Was laperst du, Bro? Geh mal schlafen. Ich glaube, du hast Hunger. Geh schlafen, Digga. Ich hab keinen Hunger. Ja, komm. Ja, bleib mal ruhig. Digga, hör mal auf zu lachen. Wieso liebst du das alles so ernst, Digga? Du holst mich nicht mehr, Bro. Du lädst mich einfach lief. Ja, ich werd dich so hops nehmen, damit du nicht mehr weißt, wie du heißt. Ja, genau. Ich vergesse mein Name. Goldener Spass. Goldener Spass? Okay, Digga. Ein blauer R. Weißt du, du bist auch so ein goldener Spass, Digga. Du wirst so sterben. Aha, du wirst so sterben. Digga, ich werd dich so zerstören, Digga. Ich freu mich schon. Bro, ich freu mich schon, Digga. Ich freu mich schon, dich so kaputt zu machen. Was für? Ich freu mich, dich hops zu nehmen. Ja, bla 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 bla. Komm her. Komm doch her. Komm. Komm doch her. Ja, komm doch her. Digga, was machst du? Ja, ja, was mach ich denn? Digga, das ist doch kein 1v1. Du hast mich freu mich. Ja, weißt du, wie man 1v1s macht oder nicht? Ja, natürlich weißt du, wie man 1v1s macht. Ey. Aber du bist einfach schlecht. Digga, hör mal auf. Ja, das ist doch kein 1v1. Ja, okay, dann lass ein echtes 1v1 machen. Oh mein Gott. Nein. Aber scheiße bist du. Du scheiße. Weißt du, wie man 1v1s macht und dann stirbt? Was machst du noch? So schlecht. Komm, komm. Endlich, weißt du jetzt, wie man das richtig und wie 1v1s macht. Ey, mein Internet! Was ist mit deinem Internet los, Digga? Du laberst doch nur. Nein! Mein Internet! Was ist das? Scheiß Internet! Ja. Ey, mein scheiß Internet, was ist das? Ja, mein scheiß Internet! Digga! Du bist so schade. Sag doch nicht! Ey, ich sag dir ehrlich, ich sag dir ehrlich, Mann. Ich weiß jetzt, ich verstehe es halt nicht, ob du es ernst meinst, Mann. Mama, sag doch mal, meinst du, das ist gerade wirklich alles ernst? Ja! Ja, Digga. Ey! Ah! Digga! Der scheiß Pan. So was von verdient. So was von verdient. Und lach nicht. Ich lach doch gar nicht. Wir machen jetzt noch ein Rump. Digga, hör doch auf! Das hast du doch selber gerade gemacht. Ja, nicht so wie du. Digga. Digga! Was ist denn los mit dir? Mein scheiß Internet, jetzt machen wir noch ein 1v1. Oh, so schlecht. Und wer gewinnt, ist der Bessere. Jetzt ein letztes 1v1. Jetzt komm her. Komm. Ja. Nein, ich sag dir ehrlich, ich sag dir ehrlich, wenn du jetzt gegen mich gewinnen solltest, ja, werde ich dir sagen, dass du als Kobold der Bessere bist und dass du einfach, dass ich dir dienen werde und dass ich auf die Knie gehen werde für dich. Und wenn ich gewinne, wirst du das aber für mich machen, okay? Vielleicht. Nein, du musst dir jetzt schon sagen, ob du es machst oder nicht. Ja, okay, dann mache ich es halt. Ey, Digga, wie drehst du diese Hits? Ey! Ah, jetzt musst du auf die Knie gehen und sagen, dass ich der Beste bin. Bist der Beste, du wirst mich immer jagen, wirst mich immer tüten, ich bin Lappen. Ja, aber Digga. So, als Frage, können wir vielleicht Freunde sein, weil ich habe keine. Warte mal, was? Was? Können wir Freunde sein, weil ich habe keine. Digga, lach doch nicht. Du, ich ja nicht, Bro, du bist so witzig, Digga. Beleidigst du mich ab und zu und dann sagst du, du willst befreundet sein, was ist los mit dir? Ja, das war nur ein Spaß. Ich habe mich nur verarscht. Ja, okay, komm, wir können Freunde sein. Ey, ey, sü. Oh, sü. Leute, das war es mit dem Video, ich hoffe, es hat euch gefallen. Kuss geht raus an alle, die sich das Video bis jetzt angeschaut haben. Lasst ein Abo auf meinem Kanal, da aktiviert die Glocke. und dann werde ich ihn auf jeden Fall zerstören. Ey!